Mama? Mama! Mama, mein Zimmer, ist nachts so finster, jetzt bin ich wach und fürchte mich. Niemand steckt mir übers Blut, wenn ich ein, dann wirst du mich allein. Sie rett, ich lebt und fliegt nach ihr. Wer bist du? Ich bin ein Freund, wenn du mich brauchst, komm ich zu mir. Bleib da. Ich bleib dir nah. Wenn ich mich anstreng, kann ich ein Held sein. Gestern schmuck ich eine Katze tot. Ich kann hansch und böse wie die Welt sein. Doch manchmal wäre ich lieber ganz frei. Doch Mama, ich möchte immer bei dir sein. Doch willst du vor, kommst du mich nicht mehr. Und wenn du da willst, schließt du dich ein. Warum lässt du mich allein? Oh. Comme an zu sehen... Dann, du kennst du mich nicht mehr.